Was geht ab? Da is euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zu einem neuen Motovlog von mir. Ich sag's euch, wie es is. Ich glaub, ich wandere aus. Einfach so irgendwo in Amerika, was warm is, Florida, einfach den ganzen Winter durchbleiben. Ich hab nämlich keinen Bock. Ich hab keinen Bock, dass Winter wird. Ich will nicht. Ich bin ein glücklicher Mensch. Es ist grad einfach so schön, einfach gemütlich zum Fahren. Es ist warm, es ist sonnig. Ich hab keinen Bock. Ich hab keine Lust, dass Winter wird, weißt? Was da denn den ganzen Winter wieder? Ich bin ein glücklicher Mensch grad und jetzt, wenn ich da schon wieder dran denk, dass einfach bald Winter ist, dass wieder 40 Milliarden Grad draußen hat, minus natürlich, nicht plus. Ich hab keinen Bock drauf. Ich hab keinen Bock drauf, dass Winter wird. Ich will nicht. Ich bin ein Sommermensch. Ich bin ein Sommermensch und ich hab keine Lust, dass Winter wird. Natürlich, Winter ist auch schön, ich weiß, kannst gemütlich drin vorm Kachelofen sitzen. Aber ansonsten, es macht keinen Spaß. Weißt, jeden Tag musst du wieder 10 Minuten früher anziehen. Was ist denn das? Keine Wendemöglichkeiten. Was soll denn das jetzt da? Ich fahr jetzt einfach mal da vor, weil ich bin am Motorrad und ich kann überall umdrehen. Ich wollte ja eigentlich anders fahren, gell? Ich Vollidiot. Ich wollte eigentlich durch die Stadt. Mein Gott, wie fahr ich jetzt eigentlich schon wieder? Ach so, deswegen keine Wendemöglichkeiten. Wo geht's denn da hin? Ich fahr jetzt einfach mal da rauf. Ich fahr jetzt einfach mal da rauf. Was treiben die da? Oh mein Gott, die haben die ganze Straße. Soll ich da hinfahren? Nein, ich fahr da nicht hin. Gottes Willen, überall ist Todesbaustelle. So, wo fahr ich jetzt hin? Jetzt bin ich in der Stadt herum. Da geht's runter. Ich bin einfach ein glücklicher Mensch. Weißt, grad im Moment bin ich einfach so happy. Es ist einfach ein schönes Wetter, ich kann Motorrad fahren. Und ich will nicht, dass Winter wird. Ich will nicht, dass Winter wird, weil Winter einfach, ja, natürlich, Winter ist schön, aber ich bin halt einfach ein Sommermensch. Ich krieg jetzt schon wieder die Krise, wenn ich einfach da dran denk, ja, dass jetzt dann wieder kalt ist und dass ich nicht mehr Motorrad fahren kann. Oh Mann, ich will doch nicht. Ich mag doch nicht. Ich bin ja einfach, ja, Blinker braucht man nicht. Ja, Rentner. Oh Mann, ich will nicht. Was, einfach schön Kurven reinfahren. Einfach glücklich sein. Ja, ja, super. Ja, dann krieg ich wieder anders die Depression, wenn ich nicht mehr Motorrad fahren darf, weißt? Es ist einfach jedes Jahr dasselbe und ich glaube, das fühlt einfach jeder Motorradfahrer. Es ist einfach so, kannst nichts machen. Aber ich hab mich verfahren, grüß dich, und er grüßt halt einfach nicht, weiß ich nicht, warum nicht. Ich mag eigentlich auf die andere Seite nochmal. Aber wenn jetzt da vorne eine Baustelle ist, dann kann man normalerweise, weil da steht auch nirgends ein Umleitungsschild, oh, in dem alles zurück, da steht riesengroß Umleitungsschild. Ich blink also. Ah, meine alte Berufsschule. Gott, waren das Zeiten. Ah, schöne Zeiten. Gut, dass ich nicht mehr auf die Schule gehen muss. Oh mein Gott, die haben ja so fett dran gebaut, was? Das hat's bei mir damals noch nicht gegeben. Bei mir war das damals noch nicht so. Na, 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 da war früher das Motorradparkplatz. Und jetzt ist da nichts mehr. Na, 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 ich hab grad das ADHS. Oh Gott, wo geht's denn da hin? Ich bin absolut. Oh. Ach, schon nicht, dass Polizei hinter mir fährt, weil das ist da sehr gefährlich, weil da ist Grenze weit weg und da kann's gut möglich sein, dass Polizei mitten hinter dir steht und sagt: „Du, was treibst jetzt du da dann?“ Ich glaub, der bleibt stehen. Ah, was ist denn jetzt los? Okay, jetzt passt nur viermal durch mit deinem Smart. So groß ist jetzt dein Auto auch nicht, hä? Da fahr ich mit dem Sattelzug noch durch. Rückwärts oder seitwärts. Ich sag seitwärts. Am Kopf, ich fahr am Kopf so mit dem Sattelzug noch durch. Ich bin so dumm. Fahrradtour, Rentner, grüßt euch. Servus, Mona. Ah, ich bin einfach schon der Sechste. Ich bin gerade einfach wieder glücklich. Ich bin gerade einfach glücklich, weil ich fahren kann. Was ist jetzt das da für eine Situation? Ja, was ist denn los? Kannst du kein Verkehrsschild lesen? Du hast Vorfahrt gewähren. Mein Gott, das war gerade ein sehr anstrengender, schwerer Satz, aber ich hab mich gerade auf so viele andere Sachen konzentrieren müssen. Ah, ich will nicht, dass Winter wird. Ich beschwer mich jetzt eigentlich seit 10 Minuten, dass ich keinen Bock hab, dass Winter wird. Hab mich einmal verfahren. Einer hat den anderen von dem Vorfahrt genommen, da gibt's eine Action, seit wann gibt's denn da eine Action? Ich weiß nicht, irgendwie kickt grad mein Adrenalin irgendwie, ich weiß auch nicht warum, ich mag grad irgendwas, ich weiß nicht, ich mag grad. Ich bin grad so dumm im Kopf. Ich bin grad so dumm im Kopf, ich mach jetzt dann da dann rechts. Also, wenn's jemanden ärgern wollt, dann kauft ein 96er. Es ist einfach so. Ich weiß nicht, warum, dass die Leute das einfach nicht mögen, weil du so laut bist, aber was, Harleys sind ja auch so laut und die dürfen so laut sein. Aber kaum sitzt ein junger Typ auf einer Supermoto und spielt ein bisschen mit dem Gas, dann gehen sie die gleich an. Ich weiß nicht, warum. Wahrscheinlich haben sie alle schlechte Laune oder sind schlecht gelaunt oder. Mein Gott, Alter, lauter Idioten. Immer dasselbe. Ja, jetzt hab ich grad meinen Gang aus und dann ist grün. Oh, mein Leid. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.